Ja, ich erinnere mich noch gut, als ich die Schulbank drückte, dass mich Noten und Lehrer so gar nicht entzückten und behaupte bis heute, fest und steif, man ist am Schulanfang schon wieder urlaubsreif. Pfeift drauf, denk ich, soll so sein, ich muss ja nicht mehr in die Schule rein. Pfeift drauf, lass die Sonne rein und schenk mir ein Latella ein.